Wel van jou met Juntaup een thema nennen wat bij ons die mensen een trouble is. En ik vind den bij mezelf. Also, we zijn immer waren predispuestos, geneigd dat we ondankbaar zijn. En dat is een trouble, wenn als Christ als meine Pflicht dankbaar te zijn. Ik vind dat de grond voor deze schwierigheid met dankbaar zijn ligt aan dem dat we geloven dat dat leven wat we hebben, hebben we ons verdiend. We geloven dat zo zij, dat wanneer in een kolonie niet reint, dan zeggen we, wanneer mensen moeten een beetje betere mensen zijn, dan wil God dat reinen laten. En we denken door niet aan dat sogar den Udem, wat we hebben, als latere genoeg. En dan merkt aan mij dessen Kampf, wenn ik wel unbedingt een mijn Christenleven reich leven, aber ik zie ook van die, wat du zo veel denken dat, wanneer ik een fijn huis heb, wanneer ik een fattig heb, wat du bruikbaar is, wanneer ik wat immer, dan geloof ik ga zo kunnen schaffen, dat ik dat weet zie te gaan. En dit wil ik van jou dan met Juntaup den Unterschied zwischen barmherzigheid oder Mitleid, wat we op Spanisch worden misericordia, en Gnade, dat woord wat we op Spanisch zeggen, gracia, onderscheiden. En ik vind dat dit wat voor ons alle, die losvoeren zijn aan een dankbaar leven. So, wir werden am Anfang Psalm 117 lesen. Wir haben mal von Ihnen ein Mikrofon noch, ich kann hier lesen. Psalm 117. Loft den Herrn, alle Völker, loft den Herrn, alle Menschen. Wilt seine Treuheit ihr Leib, to uns als groot. In den Herrn seine Wahrheit bleibt ewig stonen. Halleluja. Sehr gut. So, die wir, wat du uitgelesen hebt, die zijn die wat du zal Mitleid oder Barmherzigkeit beschrijven. Wat moet je te mij zeggen, op Plattdeutsch meint Barmherzigkeit? Mitleiden, okay? What's Mitleiden? Okay, muy bien. Nog eens wat. Wanneer ze dat slagen, niet over lachen. Dat wordt ik ook stemmen, dat is met lied. Huh? Okay. Okay, dat stemt. Maar tegenkomen, wat was je dat? Okay. Okay. So, ik wil van jou op Spanisch hier eenmaal aan het woord misericordia aanhouden. En dat wat je zegt stemt, dat is een zaarbreide woord. Maar het woord misericordia is van twee woorden opgesteld. Dat is van miseria en corazon. Okay? Dat is waar op Spanisch dat woord misericordia herkomt. Dat woord misericordia is dat wat de Spanische Bibel Reina Valera am meisten braucht für den Termino Barmherzigkeit oder Mitleiden, wo wir Plattdeutsch immer sagen. Dan vinden we dat heeft te doen met ons hart, oder Gott zijn hart, en de ziet han van die wat we lijden. Maar meer als dat heeft dat te doen, en ik wil dat op Spanisch lezen, zoals ik me dat hier heb geschreven. Dios no nos da el castigo que merecemos. Okay? So, wanneer God ons leven geeft, dat zijn die barmherzig is. Dat nicht tun, was wir verdient haben.
Gegensatz oder am vollkommen Satz Gnade. Was ist Gnade? Gracia. Gott erlang, was die nicht traft. Gut, dort kriegen, was die nicht traf. So, umgedreht sein, wenn wir mit Leuten beschrieben als, ich gebe die nicht dort, was die traf, dann fingen wir an Gnade, ich gebe die dort, was die nicht traf. Doi, loke, no, neres. Gut. Gnade ist dort, was wir sehr viel predigen in das Reich. Gnade ist dort, was wir in Jesus finden. Gnade ist ewig Leben, Sinnenvergebung, Rettung, Himmel, Ewigkeit bei Gott. Wo immer wir dort werden beschrieben, das ist Gnade. Gott gibt uns Gnade. Keiner von uns kann sich Gnade verdienen. Aber der Mitleidenpart, der Misericordia, was Gott hat mit uns, finde ich, dass der bestätigt Teil von uns irdischen Leben. Und für die von uns, die Kinder haben, wollen wir wissen, dass ein von den schwansten Dingen an die Kinder zu lernen ist, wenn dein Bruder die jagt, was tust du dann? Aber Jungs, was soll die tun, wenn ihren Bruder einen anschaut? No? Alles, weil ihr so sagt. Was macht ihr tun, wenn ihr sagt, ihr wird beim Schlucken doch ausschneiden? Der trägt ausschneiden. No? Wieso nicht? Wieso wäre hier nichts zu sein? Ich kann hier nur allein hier wohnen. Huh? Der noch trägt tut, okay? So, die normale Fleischnatur ist, wenn ein Kind, ein anderes Kind, was immer der, was nicht was verändert ist, dann wird die Reaktion sein, immer, ich will die auch. Stimmt das nicht? Okay. Das Mitleidenpart ist dort jenseits. Das nicht dort trägt, was du nicht in alle Uhrentalen hängen, was wird reich sein zu tun. Das wird eigentlich reich sein, wenn die sagt, die bin schlucken, kann doch ausschneiden. Dann wird das eigentlich reich sein, trägen und der auch doch ausschneiden. Eeuw für Eeuw, ten für ten. Das ist das ganz älteste Sprichwort, was das gibt. Aber das ist nicht reich an Gott seine Eeuw. Okay? So menschlich würde wir immer sagen, das ist reich, Eeuw für Eeuw, ten für ten. Aber die Bibel lehrt uns, dass Gott seine Natur zu uns als Menschen ist nicht Moses dort. Dort, wo ich finde, wo meine Undankbarkeit der Wahrheit habe. Wenn ich glaube, dort, wo ich habe und wo ich lebe, dort verdient, wenn ich glaube, dass Gott behandelt mich nur als was meine Worte wird werden sein. Und 2. Mose 34, Vers 6, wo wir hier lesen. 2. Mose 34, Vers 6. Dus hebben we een trouble. Dat volk Israël is uit Ägypten gekomen. God heeft hen geraad uit de sklaverij. Dat volk weet dat zij goed, dat alles wat zij hebben en kennen, dat is louter Mitleid van God. En dan wordt God door beschreven. Wer wil dus lezen? 2. Mose 34, Vers 6. De Herr kwam bij hem voorbij en zei: De Herr is God, mitleidend, vol genoeg, niet leicht dal, en zij lieftuurlijk en treuhartig. Goed. De beschrijving, en zoals ik de Bibel ken, is dat de eerste mal bloos mal een beschrijving wat God zichzelf geeft. Also, God is van natuur uit mitleidend, geduldig en niet leicht dal. Wir wollen uns von dir nicht auf Gnade konzentrieren, wir wollen uns von dir auf mitleidend oder Misericordia konzentrieren. Alles, was wir dann nu beleven, soll wir beleven
an dem dort wie Gott anerkannt ist, Gott als mitleidend mit mir. Weil wir lesen Psalm 103 von Vers 10 bis 12. Psalm 103 von Vers 10 bis 12. Hij handelt met ons niet doen als onze zinden verdiend hebben, en straft ons nicht doen als wie arg gedaan hebben. Weil so hoch als de Himmel boven de Erde is, so groot als Gott zijn truwhartige Leuf, todai die am verchten. So weit als de Osten vom Westen is, nimmt hij onze zinden von ons weg. Gut, also du habe dann, wir können meist nicht mit Leuten genug entscheiden, wenn das am beides ganz unbedingt Gott seine Eigenschaften. Aber wir fingen dort Gott sein mitleiden, als am ersten Fall nicht handeln, du nur als wie verdient haben. Am zweiten Sinn fingen wir dort das Mitleiden bewies sich von der zu uns, an dem dort Gott die Erde noch nicht aufgelöscht hat. Wenn wir 2. Petrus Kapitel 3 von Vers 7 bis 9 lesen, dann merken wir dort unsere Welt als voll von Später, wo sich fragt haben über Gott sein Gerecht. Und hier ist ein Trübelberg. Wir finden dort Gott sein Gerecht von unserer Menschheit wird abgespott, im Sinne von, wie kann Gott sein Mitleiden nicht. Alle Menschen, und ich will mich von der wieder was richtig zu sagen, aber alle Menschen, die nicht an Gott glauben, die spotten über Gott sein Mitleid. Wenn die glauben, dass Gott sein Gerecht wird nicht kommen, wenn die verwechseln dort Mitleid mit du was kein Gerecht sein. Kommt ihr mit? Wir schüben Gott auf als Menschheit, wenn Gott es mitleidend. Gott sein Mitleid, weil wir nicht verwechseln, mit Gott was nicht gerecht bringt. Gott sein Mitleid, weil wir mit Dankbarkeit annehmen, wenn Gott hat die in mir noch eine Gelegenheit gegeben, Not zu erlangen. 2. Petrus, Kapitel 3, weil du lesen von Vers 7 bis 9. Aber der Himmel und die Erde, die von der den Tag bestehen, waren dadurch dasselbe Wort bewahrt. Am dann, durch dem 4 Tagen, wann die Gottlose waren gerecht und verdammt waren. Aber verjährt das einen nicht, liebe Freunde, dort ein Tag wie unseren Herrn nicht anders als aus 1000 Jahren. In 1000 Jahren nicht anders als ein Tag. Der Herr vertragt sein Versprechen nicht so lang so als ein Gemein. Hij hat bloß Geduld mit uns, bis hij will, dass alle Mann sich abmerken soll und dort keiner verloren geht. Sehr gut. Ich finde, dort Petrus erklärt uns die Welt ohne 2000. Der Tag ist alt und der ist doch so ganz aktuell. Der Tag wies uns darauf hin, dass Gott sein Mitleiden, dass es dort, wo die und mich von der noch am Leben hält. Gott sein Mitleiden ist dort, wo die und mich von der noch eine Gelegenheit gibt, Sünden zu bezahlen und Gnade zu finden. Das meint so viel, dass wenn Gott jünt alle mit mir tut, das Leben gibt, was er uns gibt, das Mitleid, das hat ein Ziel. Gott sein Mitleiden mit uns hat das höchste Ziel, zum dort du in Exil geraten wird. Das meint so viel, dass ich mit mir lernen anders an das Leben anzugehen. Weil wir uns vielleicht mal mit lernen umzudenken an uns Leben, wenn wir uns sind und Smarres abstehen und lebendig sind, dann sagen, wow, Dankeschön Gott für Mitleid haben mit mir. Du hast mir noch eine Gelegenheit gegeben, nur deine Gnade zu sehen. Und wenn du alle Gnade gefangen hast, dann hast du noch eine Gelegenheit, die Gnade mit anderen mitzuteilen. Dass Gott sein Mitleid mit uns, dass wir das Leben haben, was wir haben.
Matthäus 4, Vers 44, als dem, was wir vielleicht sollen in Sinn und vor allem, wenn wir vom Pottes in der Dorfbahn ankommen. Da sagt also Matthäus 4, 44, wo das Leben schaffen wird. Wir werden lesen Matthäus 5, 44. Zodat je voor am Himmel zijn Kinder kan zijn, wird hij laat zijn zon opgaan over de goede en slechte en laat dat regnen over je rechte en ongerechte. Was 45 du lesen? Matthäus 4, 45 und 44. Aber ik zei je, ziet je fien goud en zeeën die je vliegen. Dat gouds voor die slecht je zijn, beet voor die je beleiden en vervolgen. In einem Vers 44 sagt dort, so dass je Gott seine Kinder kann sein, die seine Sonne laat abgehen über die Schlechten, über die Gute. Mitleid ist in Matthäus 5 so klar beschrieben, was so zu beschreiben geht. Gott hat Mitleid mit uns an alles. Das Leben, was wir haben, hat Gott uns gegeben. Aber du kommt dann die Herausforderung. Wenn ich bewusst bin, dass Gott mit mir mitleidend ist, dann habe ich die Pflicht, mit den Menschen um mich mitleidend zu sein. Weet je, nicht rausnehmen, Jüne sagt danach. Das ist nicht erlaubt. Der Judei ist nicht für you, nicht ten für ten. Der Judei ist Mitleid, was Gott mal uns hat, wiedergeben, während des Lebens, was wir leben. Wenn wir dann fragen, nur Beispiels. Was sind Beispiels für das Leben, das wir haben, und Gott sein Mitleiden mit uns? Ich will mit Ihnen uns die Geschichte bloß vertellen von Jona. Okay, Sie kennen die Geschichte. Gott kommt nur Jona, was sagt er zu dem? Wo soll er hingehen? Nineveh. Muy bien, wo lange noch? Okay, das weiß ich nicht, aber was wird die Botschaft? Okay, 40 Jahre wieder wird Gott die Stadt vernichten. Aber was wird die Botschaft? Was soll nicht? Buße da. Okay, was wird der Trouble? Die leben you for you. Die leben you für you. Okay, so, wir wollen uns hier so von der Jona, Nineveh, als ein Beispiel nehmen für Gott sein Mitleiden und wo dort bildlich aussieht. Okay? Wir wollen noch Nineveh hat erst eine Sorte Trouble, wie ich persönlich will bloß sagen, dass wir Sünder. Wenn das Wort der Prophet Jona bügt uns mitgaf. Wir wollten noch Jona wie ein Prophet, der brach soll eine Botschaft bringen, dahin. Und da wir eine Botschaft von zwei Dingen. Entweder, da wir eine Predigt von Buße und was noch? Okay, von Jerach. Und das interessante Ding, was ich übrigens fing an dieser Geschichte, du hast noch eine schmacke Zeit begrenzt, angeplant dabei. 40 Jahre. Gut. Wenn wir Jona nu beschrieben als Gottes Wort, wenn das ist, was das wir, Gott redet, dann ist die ewige Geschichte, was wir hier so Buße, Jerach und 40 Teil, die Lehre, was wir von dir nu leben, und das hier, das kann wir sein. Hat Gott Mitleid mit Nineveh? Ja. Wieso? Oder wo weit wir das?
Halleluja. Das ist ja in Preja nicht viel, nicht? Okay. Mit Leute verstehen, fing wie an Jona seine Geschichte so schmack. Unsere Welt ist verdammt. Das ist all passiert. Das Urteil über Sinn ist längst gesprochen. Wir sind verdammt unhoffentlich. Bitte. Bitte. Gott sieht mit Leid in Not. Gott hat mit Leid mit Ninive. In den Tag, wo Jona in die Stadt ging, fängt mit Leid an. Wenn Gott hat Jona geschickt und nicht vier vom Himmel. Jona ging in die Stadt an und der hat dann denken, weißt du was, Jungs? Die sind verloren. Am 40 Jahr wieder redet 4. Gott hat 40 Jahre mit Leuten mit der Stadt. Dort mit Leuten fing ich, das kann ich von der immer sagen. Nur 2. Petrus Kapitel 3 nur, als dort die Zeit bei Jesus trägt. Alles, rein alles, was du im Leben hast, das in Kosten, das ist Mitleid, lauter Mitleid. Das ist diese Zeit, wo Gott sagt, und es steht 4, und es steht Uhr für Uhr, wo ich mein Gerecht trägt hol. Und ich werde dir ein Leben geben, was sich lohnt, zu leben. Aber du hast eine Bedingung. Wo wird die Botschaft eine Bedingung? Oder Anladung? Buße tun. Dort ansehen, dort wie noch nicht verbrannt sind. Die Menschen an Ninive, wo deuten die? Die leiden ja fein nicht mal so. Wenn die sauen, Mitleid. An Jona, Kapitel 3, Vers 10, waar wir uns lesen. En als God zag dat de mensen beide wee opgeven, wie aan dat leid wat hij gedreven had, en hij verschoond aan. Gut. Die Menschen nahmen diese Botschaft von Buße, von Gerecht und in diese 40 Tage an, die drehen weg von Sinn. Und das, was Jona 3 verstehen uns zu beschäftigt, das ist das, was wir genug nein. Nicht uns geben, was wir verdient haben, sondern uns kriegt dort geben, was wir nicht verdient haben. Diese Geschichte ist ein so schmackes Bild, was jeder einer von uns kann wiedergeben. Ninive lebt in Sinn, das ist unsere Welt. Unsere Welt ist noch nicht verbrannt. Wenn Gott hat Botschafter geschickt, zu sagen, dreht ihn weg. Und all die, wer sich von Sinn wegdreht, und an Jesus Christus allein glaubt, der wird gerat worden. Mitleid ist ein so einfaches Ding zu verstehen, wenn wir das wirklich lohnt. In Lukas Kapitel 15 habe ich noch eine büttergemeinlich so schöne Geschichte. Da haben wir die Geschichte von diesen 2 Jungs und diesen alten Vater. Die Jungs sind beide auf dem selben Hof groß geworden. Und auf einmal einen Tag sagt der jüngste Junge zu seinem Vater, hey, weißt du was, Papa, hier tust halt das nicht an. Ich will mal einen großen Klumpen Geld und dann will ich mein einen Weg gehen. Und der Vater jaft diesen Jungen, ich stelle mir mal so ein Pingeltje voll Gold und dann ist er weg. In Lukas schrift uns die Geschichte mit nur häufliche Wirt, aber plötzlich, wo wir sagen, die vermorgen sein Geld. Und Schweinerien sind. Und der Junge geht zu Latz nun Schweinsform und der wünscht sich wegen Schweinsfutter freten zu können, so ist den Hunger. Du meinst so viel, dass der Mann wie so leer kommen, als ein Mensch kommen kann. Und das Schweinhack fällt dann noch bei meinem Papa, du hast genug zu essen, und dann sind Arbeiter wohnen, auf einer Saafene steht, und warten halt mit mir an, dass ich hier sehe.
En de jong, die je tre, en dan zegt dat de voerder, de luurt door hem heen. Ik weet, kan niet zeggen op mij, maar de kwam naar huis en de geschäft zegt ons dat de voerder, de luurt door, dat de jong een dag wordt terugkomen. Wil ze terugkomen, dan omarmde zich en de jong zegt, voerder, vergeef me, ik kan je zindig, je in die en je in den Himmel. Dus de geschäft wordt ons verteld om God en Menschen bildlich durchzustellen. Wir fingen dort mit Leuten, Kraxus und Jonas in die Geschichte, fingen wir an diese Geschichte von dem verlorenen Seen auch. Aber eigentlich hast du nicht die Geschichte vom verlorenen Seen. Weißt du, wovon nun ich würde gleich in die Geschichte geben? Vielleicht ja. Wir haben noch nicht gedacht. Der verlorene Seens, wenn wir zwei, auch gleich die Geschichte an dem Lieden davor. Weißt du, die Geschichte sagt uns, dass der Führer streckt den all sieben Beiset in lauter Mitleid. Und dann kommt Genug. Die Umarmung und den Kuss fing ich wie Mitleid. Wenn der Führer hat das nicht nötig. Und wenn der Junge gesagt hat, er kann je sündig, jen die und jenen Himmel, was passiert dann? Dann kriegt das verlorene Sehen alles, was er nicht verdient hat. Der kriegt einen Ring, nieuwe Kleider, frische Schuhe, ein gemastert Kolf und ein großes Fass. Du und ich leben in der Mitleidenszeit von Gott. Und das ist Hochzeit, dass wir uns lernen, das Leben, was wir leben, anzuchecken. Nicht aus erst, was wir uns verdient haben. Nicht aus erst, was wir wert sind. Gott straft uns bloß nicht. Mit Mitleid, dass wir keine Not finden. Ninive hat 40 der. Wie von der weiten nicht, wo will. Vielleicht ist es dann noch wichtig, dass wir uns die Frau fragen, was ist dann meine Seite von dem Mitleiden? Und das ist eine sehr wichtige Frage. Wir wollen uns Hebräer Kapitel 4, Vers 16 lesen. Hebräer 4, Vers 16. Du wegen, weil wir voll Vertrauen von Juden trauen gehen, dort wir Mitleid kriegen und genug fingen zu der rechten Zeit, wenn uns der Help nötig viel wird. Gut, so wir wollen sagen, ganzen Hebräerbrief bloß lesen, wo wir Mitleid bloß rückgelesen haben. Aber ich finde, dass wir haben verstanden, dass wir können Mitleid finden. Vielleicht sind wir an Ninive. Wir leben uns glückliches Leben und wir tun, was immer uns fleischliche Natur nur verlangt. Aber dann kommt ein Jonah in uns Leben an. Und wir einmal von hier verlassen, der geht nicht mehr aschelig, was sie Mitleid gegenüber. An dem Moment, wo diese Botschaft nur Ninive schreiben, werden die Menschen gewarnt worden. Die werden gewarnt über gerecht, aber die werden auch angelohnt worden, so es Hebräer sagt, Mitleid und Genug zu kriegen. Der Mitleid wird 40 Teil. Uns Mitleid ist, was wir uns laut zum Uden gepusht haben. Du und ich sind angelohnt, Buße zu tun, wenn das, was Gott sie Mitleiden wirken will. Gott hat uns nicht verdammt, noch nicht. Wenn Gott will unbedingt, dann jeder einer gerat wird. Ich finde, dass diese Geschichte von Mitleiden
bringt aber auch eine sehr positive Wirkung auf uns Christenleben. Ich persönlich, weil Gott sein Mitleid mit mir und mit meiner Familie, lehrt Dankbarkeit unternehmen. Dadurch, weil ich mir lehre, Gott seine Gnade festzuhalten. Ich will mich an Jesus verstärken, wenn du sagst, ja. Aber weißt du, die Gnade soll sich an meine Familienleben beweisen, indem ich dankbar bin für jeder Ding, was in meinem Leben ist. Weißt du, wo besonders das ist, wenn unsere kleinen Jahren der Pop kriegt, was gebracht ist, das viel mehr wird, als jemals eine neue Popkonzert. Wir haben Gesundheit, Familie, großen Klappen Frieden, Christen, wo man uns taugt, den Kampf kämpfen, Ewigkeit untertreten. Wir predigen links und rechts. Und danach sind wir gepflegt mit dieser Sorgweise undankbare Anstellung. Wem wir glauben, wie sind mehr wird, als das, was wir haben. Ich sie schuld an diese Sinn. Ich sie schuld an nicht Gott sie Mitleid an das Leben sein. Und ich bete, dass diese Sinnerschuld mag an mich, meine Familie und an Jünd einen Unterschied mehr. Weißt du, Kinder, wenn jene Mama jemals war eten auf dem Tisch satt, und Jünd dort nicht angehört zu eten, dann sei Dankeschön. Wenn uns genug, dass du eten auf dem Tisch hast, das ist das Mitleid. Wenn die vielleicht einen Kleidershop entdecken und einen alten erst die düsen Kleider, was die haben, dann sei Dankeschön Gott, dass du Mitleid mit mir hast, dass ich so ein schönes Leben habe, was die Wahrheit kennst. Du sind so viele Dinge, wo mir hastig befallen, wo wir uns versinnen, und das wird dich der. Wir haben nicht Zeit, um uns verbessern, und das Mitleidenszeit, was das ja recht was kommt. Ich persönlich, weil, so Philippa Kapitel 4 uns lehrt, dankbar sein an alle Leben. Wenn Gott hat mir das Leben gegeben, für 2 Jahre, eins zum Genot erlangen, und 2 zum Genot wiedergeben. Und das ist mein Verlangen, dass wir als Christen wollen abstehen in eine zweite Welt, eine verbesserte Welt, und wir wollen im Vorleben. Wenn Staltjund, das Leben nicht mehr anders nehmen. Was würde alles wichtig sein für Jünd von der, wenn die Westen ja 40 der? Huh? Was wollen die alle noch in den nächsten 40 der oder je? Du würdest auf einmal sagen, wenig, welche Sachen im Leben sind. Apokono. Dann waren wir zu Eten kriegen, dankbar sein für das Eten. Man wird untertragen von, dann wo wir auch. Wenn wir wollen, die für dich der annehmen, mit Dankbarkeit, dass Gott uns heute diese Gelegenheit gegeben. Für mich, als es von dir, eine Entscheidung zu treffen. Weil ich das Leben anchecken, als ein, was ich mich verdient habe, oder was ich wird sie. Oder ist das Leben, was ich von dir lebe, Gott, sein Mitleid mit mir. Ich habe mich entschieden, an Gott sein Mitleid zu leben. Dankbar zu sein, und die Not wiederzugeben. Weil predigen, dass Gott sein Gerecht wird kommen. Aber wir auch predigen, dass Gott hat Mitleid mit der Menschheit, weil Jesus wird kommen.
Så dat ligt aan ons vandaag. En dat ligt aan ons morgen. En dat eeuwig het engste wat ons treft te leven. God zijn die spel nu te doen. En dat ze met leid weitergeven aan andere mensen. Waar we toch beten. Voor am Himmel. Wanneer we die leid, wanneer we die metleid met ons zijn, dann fallen wir uns wirklich geläuft. Aber dann fallen wir uns auch bitterlich schuldig für so undankbar und so glücklich, als wie wir uns Leben so fern angehen. Verjef uns. Für Glauben, das erste Wort, was wir haben wir uns verdient, wenn wir haben nicht. Jef uns und verlang die Zeit, was du uns jefst, von nu bei Jesus weiterkommt, auszunutzen, um Buße zu tun und um Dankbarkeit wieder zu leben. Jef uns aber auch den Mut, in dieser Mitleidenszeit, was wir sind, was du weiterkommst, und alle Menschen die Botschaft wiederzubringen, dass du was und vergeben, wann bloß Buße getan wird. Wir beten, dass du machst durch unsere Kirche, in unserer Umgebung, und wo immer wir möchten hinkommen, einen Unterschied merken können, indem dass diese Botschaft wiedergegeben wird, dass du was mitleiden mit uns. Das beten wir in Jesus' Namen. Amen.